Begrüß dich zurück zu Fear 2. Wir starten nun ab in die nächste Runde. Ihr wisst, was nun kommt. Ah, da wird noch immer geröstet. Cool. So, da, natürlich, wir werden das Ganze jetzt wieder ein bisschen abgedrehter gestalten. Ich fand das das letzte Mal so tierisch geil. So, ich halt mal meine Schnauze. Raketen scharf. Raketen scharf. Raketen scharf. Raketen scharf. Upsi. Boah. Also mit denen hab ich jetzt nicht gerechnet, sorry. Nur gut, dass wir ein paar Raketen haben. Egal. Wir haben's ja. Ich weiß ja gar nicht. Ich könnte ja vom letzten Speicherpunkt noch mal weg. Aber ich glaub, das war vom Spiel so beabsichtigt. Oder auch nicht, ich weiß es nicht. Was? Roboter verletzt? Echt? Na komm. Egal, dann schießen wir uns hier halt durch. Auf die altmodische. Nö, hier gibt's nichts. Was ich aber benötigen würde, sind Medikits. Uah! Oh. Ich glaub, ich hab mich grad selber irgendwie in eine kleine Falle manövriert. Mal ein bisschen. Okay, 26 Schuss. Na, da brauchst du aber keinen Sanitäter mehr. Eher einen Sanitöter. Na? Ich würd nur ein Medikit benötigen. Wart a bissel. Das brauch ich. Ah! Shit. Hab kein Medikit, nichts mehr. Da oben ist irgendwo ein Scharfschütze. Da hinten. Da irgendwo. Ich brauch die fünf Raketen noch, das ist mein Problem. Wir haben ja hier noch einen großen. Hast du ein Medikit dabei? Ich bin noch zu jung zu sterben. Okay, wir stehen wieder etwas besser da. Naja. Aber ich glaube, ich war so ein bisschen zu übermütig mit dem ganzen Scheiß. Schau. So, jetzt da werden wir's taktisch angehen. Wir werden jetzt hier nachladen. Wir werden auf die Schockgranaten ummünzen. Vielleicht funktioniert's, vielleicht aber auch nicht. Und dann Feuer mit den Raketen. Sorry, ich wusste mir keinen anderen Ausweg. Aha. Mein größtes Problem ist noch mittlerweile, dass ich keine Medikits und nix mehr hab. Da oben lümmelt irgendwo. Toll, Kenny. Na komm raus aus der Deckung. Irgendwann, irgendwo. Da ist er. So, wo ist der eine? Ich hab da grad so einen grünen Laser gesehen. Wo ist der? Hier. Ah, hier lang. Raketen. Ach, ist das schön. Kurzer Augenblick. Weiß, ich experimentier grad immer wieder ein bissel mit der Lautstärke, weil da bin ich auch ein bisschen unzufrieden. Oh, da. Statusbericht. Tot. Weißt, ab und zu ist die KI so genial und fangt dich ins Flankieren an, et cetera. Und dann hat sie so Momente wie diese, wo sie permanent auf den gleichen Punkt zurückläuft. Wo andere NPCs schon 30 Mal draufgegangen sind. Das ist sehr gut. Hier entlang. Es kann nur hier entlang gehen. Das wäre für mich die einzige Option irgendwie. Ja. Okay, dann war das beabsichtigt, dass die Maschine diese eine Rüstung. Verdammt, wir kommen einfach nicht durch. Alles voller Trümmer. Wir sind wahrscheinlich nahe am Ausgangspunkt der Explosion. Das kapier ich alles noch nicht ganz. Das ergibt für mich noch keinen Sinn. Tut mir leid. Aber ich nehm mal an, das sind die Ereignisse, die hier abgespielt werden während oder nach der Explosion. Wie gesagt, ergibt für mich noch keinen Sinn. Da ist der T-Gun. Ja, hier ist der Einschlagspunkt der Bombe. Nur die große Frage, wo ich hin muss. Ah, hier entlang. Schaut geil aus. Schaut wirklich geil aus. Wart a bissje. Hier entlang? Nö. Oder doch? Na komm, bug dich hoch irgendwie. Geht nicht, schade. Wie gesagt, etappenweise etwas zu zäh oder zu lang gezogen. Aber ansonsten hat's Spaß gemacht, ehrlich gesagt. Ja. Ich nehm mal an, das war der Augenblick, in dem die Bombe explodiert ist. Schaut das geil aus. Müssen wir hier entlang? Da ist der Keegan. Die alte Sumpfnudel. Suche den Versorgungstunnel. Ich würd sagen, der geht hier entlang. Wart a bissje, vielleicht finden wir hier noch was. Nö. Ich würd Heilung benötigen, et cetera. Boing. Abschließen, Epizentrum. Ja, hier ist die Bombe explodiert. Ja, und? Meister Beckett. Braucht man Hammerhead. Panzerung ist voll. Gesundheit ist auch wieder relativ gut. Und dann mal ab ins hoffentlich bald letzte Kapitel, weil schon langsam bin ich neugierig auf das Ende. Achtung, kritischer Systemfehler. Oh. Achtung, kritischer Systemfehler. Achtung, kritischer Systemfehler. Was ist hier passiert, bitte? Achtung, kritischer Systemfehler. Der Replikasoldat ist der ultimative Kämpfer, unglaublich schnell, unvergleichbar stark, unfehlbar trainiert und völlig unbeeinflusst von moralischen Skrupeln. Keine Vorgeschichte, keine Hänger und keinen anderen Zweck als den Dienst. Aha. Bedingungslose Loyalität und unerschütterliche Disziplin zu regulären PMC-Preisen. Okay. Variante 7 der Replikasoldaten akzeptiert sprachverschlüsselte verbale Befehle. Standardsoldaten erkennen 12 einzelne Stimmen. Erweiterung auf Spracherkennungskapazität von 24 oder 32 verfügbar und ist vorkonfiguriert, um telepathische Befehle zu empfangen, sobald die telästhetischen Commander der Harbinger-Serie verfügbar sind. Markteinführung bevorstehend. Ja, ganz toll. Man hat denen doch glatt ins Hirn geschissen. Aber man kennt's ja, wenn der Mensch größenwahnsinnig wird. Ich glaub, das sind jetzt diese angesprochenen Soldaten. Oh. Na komm, komm rüber, runter und baller, baller, baller. Johnny. Gut, er hat sich am eigenen Abendessen verrülpst. Und das ist nach hinten losgegangen. Hier stinkt's ja zum Himmel. Transportsystem, Richtlinien für den Handbetrieb. Die empfohlene Prozedur für den Handbetrieb des subterranen Transportsystems der Armacham ist kein Handbetrieb. Die Programmroutinen der Bahnwaggons sind mit detaillierten Routenplänen unterlegt, damit eine automatische Anpassung der Konfiguration an das jeweils aktuelle Tunnelschema jederzeit gewährleistet ist. Wenn die Waggons nicht korrekt ausgerichtet sind, werden Kollisionen möglich. Jetzt habe ich Koalitionen gelesen. Toll. Die zu unnötigen Kosten und hässlichen Verletzungen oder gar dem Verlust von Menschenleben führen können. Wer bei einem Unfall im Handbetrieb als Schuldiger identifiziert wird, hat mit Gehaltskürzung, Lohnpfändung, Zahlungseinstellung oder Verfall der Leistungen aus der Lebensversicherung für den Fall der Betreffende nicht überlebt haben sollte, zu rechnen. Ja, der war spitze, ja, der war gut. Der war wirklich. Ah, hat ein bisschen. Aha. Bahn aktiviert. Ach du Scheiße. Fahrrichtung: Kühlmittelkontrolle, Wartungszentrale, Anlage Still Island. Lassen Sie während der Fahrt äußerste Vorsicht walten. Ich ahne Böses. Irgendwas hat das Spiel sicher ausgeheckt. Ich bin mir so Fehler. Handsteuerung aktiviert. Ja. Hab ich's mir doch gedacht. Na komm, lad nach, Alter. Hey, das ist unfair. Bah! Und das hab ich gemeint, weißt, es ist einfach, wie soll ich sagen, im Prinzip, das hat mich auch bei Far, wie heißt das? Da gab's ja noch so ein Spiel, das ich nach circa 2 Stunden aufgehört hab zu spielen. Uncharted, das war mir dann einfach zu blöd. Einfach nur Wellen abarbeiten permanent. Warnung. Hindernis geortet. Oh oh. Kollision geortet. Koalition? Neuausrichtung eingeleitet. Ja, du bist ja ganz ein schlaues System, du. Aber wo muss ich jetzt hin? Ah. Saudumme Frage, ich weiß. Ah. So. Ach Gott, da. Ich würd ein Medikit brauchen, dringendst. So. Notfall. Kollision geortet. Bahn überschreitet Sicherheitstoleranz. Ja. Es zieht sich's ein bisschen schon. Warnung. Gewichtstoleranz überschritten. Ja. Waggon vorne evakuieren. Wohin? Verlassen Sie die blaue Bahn, bevor sie zerschmettert wird. Ja, wohin? Warnung. Gewichtstoleranz überschritten. Waggon vorne evakuieren. Ja, wohin? Ich will den ganzen Teil jetzt nicht nochmal spielen. Notfall. Strukturbruch steht bevor. Waggon vorne evakuieren. Toll. Keine Ahnung. Ah, okay, das. Notfall. Kollision geortet. Bahn überschreitet Sicherheitstoleranz. Notfall. Strukturbruch steht bevor. Waggon vorne evakuieren. Aha. Ah, das zieht sich jetzt mittlerweile. Bist du deppert. Entwarnung. Kopplungsstück beschädigt. Steuerautomatik an Schalttafel des vorderen Waggons reaktivieren. Waggon hinten evakuieren. Ja. Warnung. Kopplungsstück beschädigt. Ja, ja, ich komm schon. Nur kein Stress. Steuerautomatik an Schalttafel des vorderen Waggons reaktivieren. Waggon hinten evakuieren. Danger. Emergency braking system offline. Warning. Obstruction. Okay. Weiter geht's. Das ist aber nicht der Keegan, oder? Doch. Ach so, da ist er rauf. Kann ja nicht mehr allzu lange dauern, der Scheiß. So, rauf da. Meister der kuscheligen Wollsocken. Ich würde jetzt wirklich gerne wissen wollen, wie's weitergeht. BZW. Ich würde gerne mal den Hauptantagonisten mal wieder zu Gesicht bekommen wollen, würden, müssen, sollen, dollen. Und ein bisschen mit Klein-Alma spielen. Was? Du hast hier eine Leiter. Ich geh mal hier entlang. Hier stimmt ja was nicht. Das Gleiche wie bei diesen Katastrophendokus. Da habe ich bemerkt, es stimmt was nicht. Es stimmt was nicht. Keegan spielt auch gerade die Hauptrolle im Film Zerquetscht Teil 3000. Aha. Hört sich auch eher an, als würde er unter Drogen stehen und nichts anderes. Aber wie komme ich hier jetzt hoch? Ich hätte da mal eine Frage, wie komme ich denn jetzt hier hoch? Mein Charakter hier kriegt keinen mehr hoch, deswegen frage ich so doof. Was ist hier? Plattform absenken. Das war ja so klar. Warte, ich hab fast keine Muni mehr. Au! Ich stecke fest. Da ist der Keegan. Da ist noch so ein Schwein. Ich seh nichts. Ich seh nichts. Ja, ich hab nichts mehr. Keine Medikits, nichts mehr. Hier. Da, wo ist er jetzt? Ich meine, es ist nicht mehr viel Lebensversicherung, die ich habe. Aber wenigstens etwas habe ich noch. Ich hab dich eh gesehen. Ich wart nur ab, bis er zu uns kommt. Und dann könnte ich ihn. Energiewaffe, die ist scheiße. Was ist hier entlang? Jetzt sag aber nicht, dass ich jetzt da entlang gehe, wo wir eh schon waren. Das passt da noch aus. Ja, sicher. Na egal. Ja, sicher waren wir hier schon. Das erinnert mich alles ein bissel an den Enklave-Posten in Fallout 3. Wenn man sich dafür entscheidet, gegen die Enklave in den Kampf zu gehen. Keine Ahnung, ob das jetzt ein Vault war oder so, keine Ahnung. Da ist ja noch einer. Ah! Und das meinte ich, jetzt fängt es ein bisschen ins Ziehen an, schon wieder. Und das hört sich an, als wäre er auf Drogen. Hier war ja nichts, gell? Nö. Müssen wir da runter. Müssen wir die Plattform wieder absenken. Und dann waren hier zwei dieser komischen Scheißer. Der eine müsste jetzt gleich hier auftauchen irgendwo. Nur die Frage, wann und wo. Ich bin ein Na bitte. Auch ein blindes Huhn findet mal ein Korn. Dort vorne ist der zweite. Da ist der dritte. Also dieser Abschnitt geht mir auf die Nüsse. Jetzt schon. Jetzt wird's relativ langweilig. Ja, ja, lad nach, mei. Jetzt bin ich hin. Schon wieder. Ach, ist das scheiße. Weißt? Und dieses ewig Repetitive ergibt keinen Sinn mittlerweile. Es wiederholt sich jetzt alles. Ich tu nur noch Routinen, Wellen abarbeiten. Nichts mehr von der Story. Du erfährst nichts mehr über diese Alma, was es hiermit auf sich hat. Nichts. Schade. Vergeudetes Potenzial, ehrlich. So geil das Spiel auch ist, die Flucht aus diesem einen Gebäude zu Beginn, die zog sich, und das hier ist nur mehr repetitives Wellenabarbeiten. Na komm, ich will das noch irgendwie schaffen. Ich mein, ich weiß nicht. Du kannst alles in allem über 'ne Stunde rausschneiden, ehrlich. Über 'ne Stunde, wo ich nur Gegner in unnötigen Wellen abarbeite. So geil das Spiel auch ist, ist das mein größter Kritikpunkt. Dieses verrotzte Wellenabarbeiten an immer den gleichen Gegnern. Okay. Ärger dich nicht, Kenny. Ist halt so. Ich werd das jetzt anders gestalten. Die KI weiß ja zu einem größten Teil eh immer, wo ich bin. So, nachladen. Wie viel waren das jetzt? Eins, zwei, drei. Da muss noch einer sein. Ich will die Raketen nicht hergeben. Was ist das dran? So, wo muss ich jetzt hin? Hier entlang? Da drüben ist dieser Keegan. Ja, wo ist er denn jetzt? Ah! Und das meinte ich. Wiederholte Wellen abarbeiten. Das ist so dermaßen langweilig. Aber wie komme ich zu dem Trottel? Ich sehe keinen Weg zu ihm. Warte mal. Ich glaube, ich hab da was gesehen. Ja. Irgendwas kommt ja jetzt wieder. Wenn ich jetzt nur wüsste, wo ich hin muss. Sorry, dieses Stück ergibt absolut keinen Mehrwert. Ja, dort muss ich rüber, aber ich weiß nicht, wie. Jetzt bin ich wieder hier. Aber ich glaube, ich bin richtig, weil ansonsten würde nicht schon wieder dieser Gegner auftauchen. Jetzt bin ich hier unter der Plattform. Aber das ergibt ja keinen Sinn. Warum muss ich hier wieder her? Nur, dass ich mich mit diesem Gegner wieder rumprügeln muss, oder was? Ich weiß es nicht, was das Spiel jetzt will von mir, ehrlich nicht. Verwirrend. Aha. Keine Ahnung, ich weiß nicht, was das Spiel jetzt von mir will. Habe ich irgendwas übersehen? Ich glaube, hier entlang. Wie gesagt, schade. Zeitenweise viel zu lang. Was natürlich auch sein kann, ist ja, dass die Story rund um Alma so dünn ist, dass sie das Spiel jetzt einfach nur strecken mussten. Ja, da war ich auch schon.